Ich erzähle euch jetzt eine Geschichte, die schon seit langer Zeit dichte. Eine Geschichte über ein Kamel. Ein Kamel, die Haare voller Scheel, nicht ein ganz normales Kamel, nein, ein Scheelkamel, voll gefüllt mit Helium, fliegen nach oben, hoch erhoben, ob es bis zum Mond geflogen ist? Die Möglichkeit besteht, aber ob das auch wirklich so geht? Ich weiß es nicht, aber es ist auch nicht meine Pflicht, das zu wissen. Und so kommt das Kamel über mein Gewissen, und wir liegen zusammen auf einem Kissen. Lächelnd schauen wir zum Himmel empor, ganz Ohr vom Gezwitscher der Vögel. Der Wind vorbei rauschend wie ein wilder Bach, aus dem Kamele trinken und ihre Höcker füllen und mit ihnen zu uns winken. Erstarrt stand ich da, ich rührte mich nicht. Ich spürte ein erdrückendes Gewicht, über mir stand ein Kamel, die Haare voller Scheel, gestylt bis ans Ende der Welt gingen wir zusammen. Über Stock und Stein, der Weg wird kein leichter sein, sagte das Scheelkamel. Auf dem Rücken segelnd, hoch schwebend, fliegen wir gemütlich im Rückenschwumm. Nicht dumm fragend oder irgendetwas sagend, wandern wir auf Wolken hoch oben im Himmel. Die Wolken weich wie das zarte Fell vom nicht ganz normalen Kamel. Doch wer interessiert das schon? Nicht dich, nicht mich, nicht uns, nichts von uns überlebend, doch wir alle nach oben strebend, doch was erreichen wir schon? Nichts außer nur noch immer mehr und noch mehr und noch mehr und doch kann das Meer nichts dafür. Dankeschön. So, das ist jetzt auch schon von meinem Video. Das ist ein Poetry Slam gsi, falls ihr nicht wisst, was das ist, gebt es einfach in YouTube ein, dann erfahrt ihr schon. Es ist einfach so ein Text performen. Ich habe mir einen Greenscreen zugetan. Ich find's recht geil, Greenscreen. Ich find's super. Ich habe jetzt auch grad ein bisschen ausprobieren, auch wenn's überhaupt nicht nötig wär gsi. Falls ihr alles schon ein bisschen früher wollt erfahren, dann checkt doch mein Instagram ab. Das ist unten in der Videobeschreibung. Und wenn's euch gefallen hat, lasst doch einen Daumen hoch da. Ja, dann bis zum nächsten Video. Und ich wünsche euch einen schönen Tag und ciao!